value trades, Forex, CFDs, and commodities. So, einen wunderschönen guten Abend an dieser Stelle von mir aus München. Ich freue mich, dass ihr noch alle da seid, denn ich begrüße euch heute mit einer 10-minütigen Verspätung. Ich habe nicht die Umstellung auf die Sommerzeit verpasst. Nein, es gab im vorherigen Webinar in der englischen Sprache bei Value Trades leider ein paar Internetausfälle, sodass sich hier die Durchführung verzögert hat. Und da das natürlich über die gleiche Software läuft, mussten wir uns jetzt sozusagen in der Warteschlange hier hinten anstellen und können erst jetzt hier mit unserem heutigen Thema, nämlich dem Swing Trading, beginnen. Ja, ich hoffe, ihr könnt mich alle hören, könnt meinen Bildschirm bereits sehen, müsstet also jetzt ein PDF sehen, beziehungsweise jetzt an dieser Stelle einen MetaTrader. Wenn dem so ist, dass ihr mich ordnungsgemäß versteht zu Hause und ihr auch meinen Bildschirm sehen könnt, da können wir dann auch schon loslegen und starten. Das heißt, gebt mir ein kurzes Feedback über die Chat-Funktion, dass das alles funktioniert. Danke schon mal an den Jörg, der hat das schon getan und von daher herzlich willkommen. Könnt euch das Ganze gerne nochmal auf der Value Trades Homepage anschauen und dementsprechend dieses Webinar nochmal nachverfolgen. Ihr könnt auch gerne, wenn ihr denn wollt, meine Präsentation bekommen. Das heißt, ihr müsst nicht mitschreiben, sondern ihr könnt einfach, wenn ihr hier sagt, ich brauche deine Folien, dann mir eine kurze E-Mail schreiben. Die E-Mail-Adresse blende ich dann auch so gleich ein, sodass ihr hier einfach jetzt euch entspannt zurücklehnen könnt und ein tolles bzw. lehrreiches, hoffentliches Webinar erleben könnt. Dazu lade ich euch natürlich dazu ein, hier auch mitzumachen. Das heißt, wenn jemand eine Frage stellen möchte oder jemand einen Basiswert gerade sehr interessant findet, dann einfach kurz in den Chat reintippen und dann schauen wir uns das wie immer gemeinsam an. Ansonsten ist das jetzt zunächst mal der letzte Teil unserer Webinarreihe und dementsprechend solltet ihr jetzt in der Lage sein, wenn ihr die Webinare vorher euch angeschaut habt, relativ leicht und einfach einen Trend zu erkennen und natürlich auch hier jetzt schon zu handeln. Das heißt, wenn ihr in der Demo-Phase noch seid, dann solltet ihr heute Abend noch mal so ein bisschen aufpassen, weil es richtet sich heute insbesondere für die Einsteiger, für die Berufstätigen, das ist nämlich unser Swing Trading, nämlich ein Trading, was relativ entspannt vonstatten geht. Das heißt, wir sind hier nicht wie wild am Hin- und Her traden, nicht am Scalpen, sondern wir wollen 1, 2, 3 Mal die Woche auf die Charts schauen, um dann eben hier entspannt die Märkte hoch und runter zu handeln. Nichtsdestotrotz, wenn ich sage entspanntes Trading, auch dieses birgt natürlich Risiken. Das heißt, hier müsst ihr diese selbst vertreten können. Weder ich noch Value Trades können euch diese Risiken abnehmen und dementsprechend solltet ihr einfach hier immer im Voraus eines Trades wissen, was ihr an Geld maximal verlieren könnt. Und was ihr auch wissen solltet, ist einfach, was passiert in eurem Depot, wenn alle Positionen auf einmal nach hinten losgehen. Ist es dann noch da? Laufe ich schon in den Closeout? Eine Nachschusspflicht gibt es ja nicht mehr bei uns, zumindest hier in Deutschland. Und dementsprechend kann es eben relativ schnell gehen, kennt die Risiken und dementsprechend lest euch unten den Link durch, wenn ihr weitere Informationen dazu braucht. Versucht das Ganze, was ich euch heute Abend erzähle, erstmal auf einem Demokonto. Nicht alles, was man euch erzählt, ist wahr. Das heißt, hier immer das, was ihr auf irgendwelchen Messen oder Seminaren oder Webinaren mit auf den Weg bekommt, zunächst mal verifizieren, stimmt das überhaupt und passt das überhaupt zu meinem persönlichen Trading-Stil, zu meiner persönlichen Kontogröße und dementsprechend das erstmal ausprobieren. Wenn es dann im Demo eine Zeit lang gelaufen ist, dann mit einem kleinen echten Konto ran an den Markt und erst dann hier mit wirklich einem höheren Risiko überhaupt den Handel aufnehmen. Ja, und hier jetzt ganz unten meine E-Mail-Adresse info@trading-stars.de wäre sozusagen die, wo ihr euch hinwenden könnt, wenn noch Fragen sein sollten nach dem heutigen Webinar, wenn ihr gerne die Folien hättet. Und natürlich lade ich euch dazu ein, sollte jemand unsere Homepage, unsere Seite noch nicht kennen, dann besucht sie, tradingstars.de. Rechts oben ist ein YouTube-Button und wenn ihr den anklickt, dann landet ihr auch bei mir im YouTube-Kanal und könnt diesen abonnieren und seht dann einfach hier eine Vielzahl verschiedener Trading-Videos,
die wir hier gemacht haben, wie ihr handeln könnt, was ihr handeln könnt und könnt euch einfach hier noch etwas tiefer in die Materie hineinarbeiten. Ich mache das selbst schon sehr lange mit dem Trading und kenne dementsprechend auch die meisten Broker, die meisten Fallstricke und ich weiß aber auch, was tatsächlich ganz gut funktioniert. Und was nicht gut funktioniert, das ist das, was ihr tagtäglich per E-Mail bekommt, nämlich irgendwelche wilden Analysen, irgendwelche wilden Chartbilder und dementsprechend ist das ein Bild, das wir nicht selber herstellen sollten. Das heißt, wir sollten niemals einen Chart möglichst bunt vollmalen mit möglichst vielen Handelsvarianten, einer Long-, einer Short-Version, einer Seitwärts-Version, weil hier verdient leider nur der Broker dran. Hier verdienen wir als Trader gar nichts mehr dran und dementsprechend solltet ihr versuchen, ein relativ klares Chartbild zu generieren und einfach hier wirklich nur zu handeln, wo es auch Sinn macht. Weil das, was wir hier sehen, das sind sowohl Long- als auch Short-Varianten und es kann niemals sein, dass es in einem Chartbild beides gibt. Es ist einfach, es widerspricht dem echten Trading, weil ihr als Trader müsst nun mal irgendwann auf die Taste drücken, Long oder Short eröffnen, müsst dann voll dahinter stehen, hinter dieser Position und könnt eben nicht verschiedene Szenarien traden, weil die Märkte, die das zulassen, das sind Seitwärtsmärkte und da werdet ihr auf beiden Seiten ausgestoppt. Also Ziel muss es sein, hier möglichst klare Analysen herauszuarbeiten und dann natürlich auch die Trades so durchzuziehen, wie ihr sie hier im Chartbild nicht sehen könnt. Ja, warum wir zurück zum Ursprung müssen, das ist, denke ich, klar. Es gibt viel zu viele Analysemethoden und dementsprechend müssen wir uns hier auf eine vereinfachen und dementsprechend wollen wir das Ganze mal anhand dieses Chartbilds durchsprechen. Wir sehen hier, dass wir nicht viel sehen. Eigentlich, wenn wir mal jetzt einen Meter zurückrollen mit dem Schreibtischstuhl und die Augen etwas zublinzeln, dann sehen wir, dass das eigentlich ein Seitwärtsmarkt ist. Das heißt, hier kann und wird man wahrscheinlich nicht viel verdienen und solche Märkte sollte man im Generellen nicht handeln. Viele sehen jetzt hier schon wieder einen Aufwärtstrend, die sagen, ich bin Markttechniker. Manche sagen, es gibt einen Abwärtstrend, manche sagen, es gibt einen Keil. Das heißt, hier solche Diskussionen vermeiden und lieber Märkte handeln, die eben, wenn wir jetzt wieder zurückrollen, vom Tisch weg hin ein paar Meter zur Wand oder wo auch immer hin, dann die Augen zublinzeln, dann muss der Preis von links unten nach rechts oben über den Bildschirm flackern oder er muss von links oben nach rechts unten fallen. Das sind die Märkte, die wir handeln dürfen, die wir handeln wollen und dementsprechend hier auch suchen wollen und dementsprechend gilt es jetzt eigentlich nur noch, diese Märkte richtig einzunordnen. Und all das, was viele Leute in Büchern, in Webinaren verkaufen, ist nicht unbedingt das, was an der Börse auch tatsächlich funktioniert. Denn wir wissen ja, dass über 90% aller Trader ihr Geld verlieren in relativ kurzer Zeit. Und dementsprechend ist es sehr unlogisch, dass alle die Markt- oder trendfolgenden Trader dieselben Bücher lesen, dieselben Strategien haben. Denn dann, wenn wir alle dieselbe Strategie anwenden, dann setzen wir auch alle unseren Stop-Loss an die gleiche Stelle und dementsprechend wird der Markt auch seiner originären Aufgabe nachkommen und den Stop-Loss abrasieren. Denn der Markt soll das tun, was die Börse in ihrer Aufgabe tun muss, nämlich Angebot und Nachfrage in Einklang bringen, einen Umsatz generieren. Und dort, wo viele private Trader oder Händler ihre Stops haben, dort wird nun mal Umsatz generiert und dementsprechend läuft der Markt mit dem Berufshandel dorthin, holt sich die Stops ab und dann funktioniert er auch weiter. Und das sind die klassischen Stop-Fishings bzw. Seitwärtsmärkte. Wir sehen das hier unten an einem Beispiel. Wir haben hier links beziehungsweise links unten die klassische markttechnische Trendzählung. Das heißt, wir beginnen mit dem Punkt 1 und steigen dann mit den Hochpunkten als Punkt 2 und den Tiefpunkten Punkt 3 lokal an, bis der Trend gebrochen wird und wir hier in den Abwärtstrend wechseln. Dasselbe Spiel in der Mitte in der Elliott-Wellentheorie. Da gibt es also 5 Aufwärtswellen, gefolgt von einer ABC-Korrektur und dann eben wieder einen Aufwärtstrend. Und wenn wir das jetzt noch mit der klassischen Charttechnik kombinieren, dann sehen wir, dass sich diese Methodiken, die es nun mal alle gibt und die sicherlich immer mal zutreffen, und dann merkt ihr wieder, wenn irgendwelche Leute bei Facebook ihre tollen Supertrades posten, dass eigentlich das Ganze sich sogar widerspricht.
Denn da, wo der Markttechniker einen Abwärtstrend sieht und der Charttechniker nach einer SKS-Formation und einem Trendbruch auch den Abwärtstrend sieht, dort steigt der Elliott-Wellentrader erst ein und solche Märkte funktionieren für uns Trader nämlich überhaupt nicht, weil es einfach dann so ist, dass verschiedene Händlergruppen mit verschiedenen Zeithorizonten hier in verschiedene Richtungen arbeiten und dementsprechend sich hier keine Trends ausbilden können. Das müsst ihr unbedingt vermeiden. Lernt einfach Nachrichten wegzulassen, lernt einfach so wenig wie möglich Wissen überhaupt aufzubauen, weil man das meiste gar nicht braucht. Das eigentliche Trading geht relativ einfach und dazu bedienen wir uns, und das habe ich euch in einem anderen Webinar auch schon mal nahegelegt, einfach eines gleitenden Durchschnitts. Das heißt, der schaltet den Kopf aus und schaltet die Mathematik an und bildet eben einen fairen Kurswert, weil er natürlich hier einen mittleren Wert ermittelt. Das heißt, das Schwanken, das Rauschen des Marktes wird eliminiert und durch Mathematik hier einfach ein Niveau erzeugt, wo der Preis normal ist, wo er überbewertet und unterbewertet ist, und mit so einem einfachen gleitenden Durchschnitt können wir alle Märkte einordnen. Und dazu gehen wir jetzt gleich mal rüber auf den DAX, weil viele Leute gerade in Panik verfallen und sagen, hey, der Aktienmarkt fällt doch. Ist aus meiner Sicht langfristig gesehen vollkommener Quatsch. Warum? Weil wir hier den DAX im Wochenchart sehen, im Kursindex, das heißt ohne die Dividendenzahlungen. Und wir sehen hier die beiden wichtigsten gleitenden Durchschnitte. Das ist der EMA 200, also ein exponentiell geglätteter gleitender Durchschnitt über 200 Perioden, hier im Wochenchart, also über 200 Wochen, und der SMA 200, der einfache gleitende Durchschnitt über 200 Wochen. Die laufen hier ganz nah beieinander und wie ihr seht, der Kurs ist noch drüber. Das heißt, diejenigen, die langfristig investieren, die langfristig in den Aktienmarkt reingehen, die sind noch lange nicht dabei, hier mit aufzuhören, sondern die nutzen das, was jetzt gerade passiert, generell erstmal zum Einstieg. Nämlich, wenn wir diesen SMA oder EMA berühren, ihr seht das hier sehr schön und hier sehr schön, dann ist es in der Regel erstmal Zeit, um zuzuschlagen. Das heißt, hier gehen wir in der Regel erstmal rein in den Markt, weil solange der Tagesschlusskurs oder der Wochenschlusskurs in diesem Fall über dem EMA ist, so lange kaufen die Investoren zu. Das heißt, so lange werden hier keine Positionen abgebaut, keine Leerverkäufe getätigt, sondern wir nutzen den fairen Kurswert, den mittleren Kurswert, um hier in die Trades einzusteigen. Und wer sich den DAX jetzt mal genauer anschaut, der sieht zwar, okay, nach diesem Doppeltop sind wir etwas angeschlagen, wir gehen zurück in die Volumenunterstützung, wir gehen zurück an alte Hochs, an alte Fibonacci-Unterstützungszone, an das 50er Fibo sind wir einmal rangelaufen, zweimal rangelaufen. Jetzt sind wir auf dem Weg zum 61,8er, das hier bei 5522 Punkten liegt. Und das Bollwerk der Bullen sind aber diese sehr nah beieinander verlaufenden EMAs, und die werden mit hoher Wahrscheinlichkeit zu Käufen führen. Das heißt, es wird im DAX wahrscheinlich noch etwas unrund laufen in den nächsten Wochen. Dann werden wir diese EMAs berühren, entweder über die Zeit, dass sie uns noch etwas entgegenkommen oder dass der Kurs noch mal kurz nach unten ausschlägt. Wenn ihr hier die Berührung seht, dann kann man aber zumindest aus meiner persönlichen Sicht heraus relativ guten Gewissens in den Markt einsteigen und Aktien kaufen. Also EMA 200, ganz einfach Kopf aus, Mathematik an. Immer wenn wir über dem EMA sind, gehen wir rein in den Markt. Immer wenn wir drunter sind, dann gehen wir in die Short-Position rein, schließen die Long-Position, und dementsprechend ist es relativ selten, im Jahr 2016 war es mal so, dass man so Fehlsignale bekommt. Und dieser EMA funktioniert eben nicht nur auf Wochenbasis, nicht nur auf DAX-Basis, sondern der funktioniert so gut wie immer in allen Basiswerten, und dementsprechend könnt ihr diesen als Trendfilter nutzen, ohne Elliott-Wellen, ohne Markttechnik überhaupt erst studieren zu müssen und dann zu merken, hey, das Ganze widerspricht sich sowieso, beziehungsweise funktioniert gar nicht, weil wenn es funktionieren würde, dann würde das ja jeder so machen. Ja, es gibt einen kleinen Unterschied zwischen EMA und SMA, das habt ihr gesehen. Da streiten sich natürlich auch die Charttechniker darüber. Aus meiner persönlichen Sicht heraus ist einfach der EMA der wichtigere. Wenn ihr aber mit euch selbst diskutiert und sagt, hey, ich weiß es nicht so genau, macht es genau, wie wir es jetzt gerade im Chart gesehen haben, nehmt einfach
beide. Wie könnt ihr sie im MetaTrader einfügen? Ganz einfach über die Funktion einfügen hier oben, dann Indikatoren, Tendenz, Moving Average und dann könnt ihr eben hier die Periode einstellen, beispielsweise jetzt über 200 Tage exponentiell geklettert und dann einfach auf OK drücken. Ich habe sie jetzt schon hier drin und wir sehen jetzt hier nochmal den Bitcoin. Wir haben ja im letzten Webinar über die Kryptowährung gesprochen und hier ist es jetzt auch relativ interessant, jetzt den Tageschart oder sich den 4-Stunden-Chart mal anzuschauen, nämlich die EMAs fallen in allen wichtigen Zeitebenen zurück und dementsprechend ist es so, dass wir also hier zumindest im Bitcoin versus US-Dollar nach diesem Doppeltop, das wir hier gesehen haben, einen schönen Abwärtstrend haben. Die gleitenden Durchschnitte sind aufgefächert und dementsprechend werden wir dynamisch hier weiter im Preis zurückfallen. Wie komme ich zu der Aussage dynamisch? Das lernen wir jetzt gleich anhand der weiteren gleitenden Durchschnitte. Nämlich wir fügen jetzt ein Bündel zusammen aus verschiedenen EMAs der Perioden 250, 200, 150 und 20. Das sind also diese 4 EMAs, die ich in den Charts drin habe und dementsprechend können wir damit filtern. Der dickste, der langsamste sagt uns die Richtung eines Trades an und die anderen sagen uns im Grunde genommen nur noch, kannst du jetzt handeln oder kommst du noch billiger in den Trade rein? Nehmen wir nochmal den Bitcoin hier als Beispiel. Wir sehen hier das Auffächern der EMAs, das heißt, wir bekommen einen Abwärtstrend mit Dynamik, das heißt, der Trend kann noch laufen und immer dann, wenn sich der 20er in Richtung 200er zieht, dann bekommen wir diesen Trade nochmal günstiger. Das bedeutet hier, wenn alle EMAs fallen, dann können wir direkt Short gehen, beispielsweise mit dem nächsten Verlaufstief, mit dem nächsten Bewegungstief hier eine Sell-Stop-Order drunter legen. Wenn sie sich zusammenziehen, wenn also der EMA 20, der EMA 50 dem großen, dicken Trendfilter entgegenlaufen, dann nutzen wir beispielsweise ein Fibonacci-Tool und sagen, hey, jetzt komme ich eventuell günstiger in diesen Trade rein. Also Abwärtstrend, dann ein Zusammenziehen der Preise und dann könnte man natürlich vermessen, wie schaut es aus? Wo kann ich jetzt eine Short-Position reingehen? Und hier im ersten Fibonacci-Trace mit 38,2% beispielsweise wäre man schön in einen Abwärtstrend reingekommen. Im Moment ist es so, dass wir gar nicht warten müssen. Jetzt haben wir nämlich hier ein Auffächern der gleitenden Durchschnitte, das heißt, die laufen alle in die richtige Richtung. Das heißt, wir können jetzt direkt mit einer Short-Position reingehen, den Stop-Loss am besten über dem EMA platzieren, über dem letzten Hoch. Und dementsprechend ist diese Logik relativ einfach. Wir würden also jetzt hier zum aktuellen Kurs eine Short-Position aufmachen können im Bitcoin versus US-Dollar, dann den Stop-Loss hier drüber legen, um den EMA zu sichern, um das letzte Verlaufshoch zu sichern und dann einfach jetzt hier mit dem Auffächern, mit der aufkommenden Dynamik diesen Trend weiter zu handeln. Das ist auf jeden Fall sehr interessant. Immer wenn sich die EMAs auffächern, dann werden wir aktiv, dann gehen wir rein in die Trades, dann laufen die Märkte, dann laufen auch alle Marktteilnehmer, alle Anlagehorizonte innig miteinander in dieselbe Richtung. Immer wenn sich die EMAs zusammenziehen, dann müssen wir aufpassen, dann droht ein Trendwechsel, dann droht ein Seitwärtsmarkt, dann droht Unruhe in den Chart hineinzukommen und dann müssen wir mit dem Trading etwas runterfahren. So viel nochmal zu den gleitenden Durchschnitten. Die meisten kennen sie sicherlich schon, aber sie sind eine unglaublich gute Hilfestellung. Und was am allerbesten funktioniert, ist das ganze Thema mit der klassischen technischen Analyse jetzt zu vereinen. Das heißt, wir nutzen die gleitenden Durchschnitte, wir nutzen die Markttechnik, wir nutzen Retracements, Widerstandsbereiche und so weiter und so weiter. Und je mehr Argumente wir für einen Trade sammeln können, desto wahrscheinlicher wird er auch nach oben losgehen, beziehungsweise in die richtige Richtung laufen. Frage kurz an euch, sollen wir das Ganze mal an einem Basiswert durchsprechen, der euch im Moment interessiert, den ihr im Moment vielleicht sogar selbst handelt und dementsprechend einmal kurz die Analyse machen, in welche Richtung dürften wir überhaupt traden. Da kommt der Euro US-Dollar, den können wir natürlich mal kurz anschauen. Beginnen kurz mit dem Wochenchart. Wir sehen, Kurs ist über dem Trendfilter, über dem EMA 200. Der Wochenchart also bullish, das heißt, es fließt Geld rein in den Euro und raus aus dem US-Dollar. Und dementsprechend ist es jetzt hier so, dass wir Long-Positionen handeln dürfen. Short-Positionen sind verboten. Mit diesem Wissen gehen wir tiefer in den Tageschart rein und sehen auch hier einen schönen
EMA 200 mit steigender Tendenz. Der Kurs ist drüber, die anderen gleitenden Durchschnitte fächern auf. Das heißt, wir dürfen jetzt direkt traden. Und da das aber an sich noch nicht genug ist, sollten wir uns jetzt noch die Charttechnik zu Gemüte führen. Da sehen wir hier oben beispielsweise einen Doppeltop oder Triple Top, je nachdem, sind sogar 3 Auflagepunkte. Und wir sehen aber auch, dass sich hier eine Art Flaggenformation aufgelöst hat. Das heißt, wir sind hier nach oben ausgebrochen, wir haben einen Boden gebildet, wir nennen das eine inverse Schulterkopf-Schulter-Formation und dementsprechend ist es so, dass wir also hier mit einem ansteigenden Hoch hier mit einem Ausbruch rechnen dürfen. Unter diesem könnte man jetzt mit den gleitenden Durchschnitten schon hinvorkommen. Das heißt, wir könnten jetzt schon, bevor der Kurs überhaupt nach oben hin ausbricht, jetzt schon die Long-Position aufmachen und den Stop-Loss hier unter das letzte markttechnische Verlaufstief legen. Das heißt, wir haben hier gleitende Durchschnitte, inverse Schulterkopf-Schulter-Formation, aufbrechender bullischen Flaggenformation mit dem Ausbruch vorgestern und dementsprechend haben wir jetzt auch noch hier eine schöne Risikobegrenzung, indem wir beispielsweise hier einen Stop-Loss drunter legen, zum aktuellen Marktpreis reingehen in die Position und dann auch noch das Risiko relativ klein halten. Das heißt, mit einem Mikrolot, wenn ihr jetzt long geht und den Stop-Loss hier drunter legt, riskiert ihr gerade mal 20,40 Euro. Und das ist der Vorteil am CFD-Trading. Hier ist es einfach so, dass wir im Grunde genommen mit sehr kleinen Konten sehr aktiv handeln können und dementsprechend einfach hier die Risiken nicht ganz so weit hochfahren müssen. Ja, so viel zum Euro-US-Dollar. Bin gespannt, was eure Meinung dazu ist. Wir könnten jetzt noch tiefer gehen, in den Stundenchart reingehen und hier ist es jetzt ganz genauso. Gleitende Durchschnitte fächern auf. Hier nochmal schöner zu sehen, die inverse SKS-Formation. Kurze Korrektur. Jetzt könnte man diese nutzen, Stop-Loss unter das letzte Tief legen und dementsprechend den Trend nach oben durchhandeln. Das ist die Situation im Euro-US-Dollar mithilfe der gleitenden Durchschnitte in Kombination mit der Charttechnik und das Golden Cross Death Cross System habe ich euch schon für die Kryptomärkte gezeigt. Von daher gehen wir gleich weiter zu einer weiteren Kombinationsmöglichkeit, nämlich den Sessionalitäten. Und die Sessionalitäten sind beispielsweise im DAX relativ ausgeprägt. Wir sehen, wir sind jetzt in einer Phase Mitte März, in der das Ganze langsam relativ bullish wird. Das heißt, jetzt beginnt im deutschen Aktienmarkt eigentlich die Rallye-Phase. Das heißt, hier geht es im März noch etwas vorsichtig, im April dann um sich stärker nach oben mit der Dividendensaison starten wir hier richtig durch. Der Mai läuft auch noch gut, der Juni läuft gut und bis in den Juli hinein, bis in die Sommerferien hinein, laufen die Aktienmärkte statistisch gesehen, und das sind jetzt 3 Dekaden mittlere Entwicklung, sehr, sehr gut. Das heißt, sell in May and go away ist ein Sprichwort, das auf die US-Aktienmärkte zutrifft, nicht jedoch auf den DAX und dementsprechend ist das natürlich in Kombination mit der Charttechnik eigentlich auch eine sehr, sehr einfache, aber goldwerte Analyse. Wir sehen den Wochenchart mit Potenzial, dass es sich bald dreht, weil die gleitenden Durchschnitte stützend kommen. Und wir haben gerade gesehen, anhand der Sessionalitäten, dass es Ende März richtig bullish wird. Und zwar im Durchschnitt. Das muss nicht jedes Jahr so sein, aber in der Regel geht es hier richtig gut nach oben im DAX und dementsprechend könnte man natürlich jetzt sagen, hey, pass auf, ich habe den Wochenchart bullish im Blick, dann gehe ich doch mal runter auf den Tageschart. Und wie sieht es denn hier aus? Hier sieht es gar nicht so gut aus. Wir sind unter dem EMA 200, wir sind unter dem SMA 200, die gleitenden Durchschnitte fächern nach unten auf und dementsprechend verbietet uns dieses Chartbild eigentlich den Einstieg. Und das ist das, was ich euch eingangs bei der Risikobeschreibung, beim Risikohinweis gesagt habe. Versucht nicht zu viele Märkte zu handeln. Was hindert euch jetzt daran, den DAX einfach links liegen zu lassen und zu sagen, hey, okay, entweder ich warte, bis wir über diese letzten Hochs ansteigen, bis wir die EMAs wieder überwinden können und bin dann bei der Rallye dabei und bis dahin halte ich mich aus diesem Markt
vollkommen raus und gehe lieber auf die Suche nach anderen Basiswerten. Und ihr seht schon hier, es ist im Gold genauso. Wir sind wie im Euro-US-Dollar aus einer Flaggenformation ausgebrochen. Die gleitenden Durchschnitte fächern nach oben hin auf und dementsprechend ist es einfach hier ein Markt, der sowohl im Wochenchart Potenzial hat, und zwar sehr, sehr viel Potenzial bis 15,64, als auch natürlich im Tageschart. Und da macht es viel mehr Sinn, jetzt den Goldpreis zu traden, als hier im DAX rumzuhandeln. Nochmal kurz zur Analyse bzw. zur Flaggenformation. Wir sind also hier ausgebrochen, nach oben hin, Trend, kurze Korrektur und jetzt eben die Trendfortsetzung. Das heißt, auch im Gold könnte man jetzt einsteigen, den Stop-Loss unter den letzten Tiefs legen und dann einmal Vollgas das Ganze nach oben handeln. Interessant wäre es natürlich jetzt noch zu wissen, hey, wie sind denn die Sessionalitäten von Gold? Und der Klaus fragt gerade schon eine wichtige Frage, von welcher Webseite kann man sich die Sessionalitäten holen? Nutzt einfach eine kostenlose Variante, nämlich die nennt sich charts.equityclock.com und hier könntet ihr jetzt beispielsweise Gold eintippen und schauen, wie verhält sich Gold sessional, und da muss man mal kurz ein bisschen scrollen, bis man den Gold Future erreicht. Das ist also der Goldmarkt ohne irgendein Derivat darauf oder keine Aktie, sondern eben das klassische Gold. Und auch hier sieht man, hey, von Ende März bis April, Mai hinein wird Gold tendenziell eher steigen. Das heißt, es bestärkt im Grunde genommen unsere gleitenden Durchschnitte, unsere Charttechnik, indem wir einfach hier einen Filter reinlegen und sagen, okay, die Trefferwahrscheinlichkeit für diesen Trade steigt einfach mit jedem Argument. Und irgendwann werden wir natürlich auch Sessionalitäten finden, die gegen die Charts sprechen. Und die handeln wir dann einfach nicht. Ja, so viel zum DAX. Nach dem Juli bzw. Mitte Juli geht es dann erstmal abwärts, nämlich über August und September. Und pünktlich zum Oktober startet dann die sogenannte Weihnachtsrallye oder Jahresendrallye, auch genannt hier für den DAX. Aber nicht zu unterschätzen, die Frühjahrsrallye, die jetzt demnächst losgehen sollte. Habt hier einen Blick drauf, bitte. Schaut euch den Tageschart an. Er wird in wenigen Wochen vielleicht schon nämlich nach oben switchen und dann kann DAX durchstarten. Sommerhalbjahr ist im DAX kaum ein Performancebringer, wenn man das Winterhalbjahr dagegen vergleicht. Das heißt, hier muss man sehen, dass der Sommer einfach viele Gewinne dann im Juli, August, September wieder auffrisst. Das kann man auch nochmal aus saisonaler Sicht wissen. In den USA ist es etwas anders. Da ist nämlich das Sell in May and Go Away Sprichwort tatsächlich richtig. Und generell kann man sagen, dass einfach das Winterhalbjahr an allen, beziehungsweise an fast allen Aktienmärkten weltweit wirklich die Performance bringt und der Sommer an sich zu vernachlässigen wäre. Kann sein, dass viele Trader dann einfach irgendwo am Strand liegen. Ich glaube nicht. Ich denke einfach, der Winter ist hier effizienter. Und selbst für den Bitcoin, das haben wir letzte Woche gesehen, gibt es bereits sessionale Analysen. Euro-US-Dollar im Spotmarkt hier Mitte März eigentlich ein Bulle. Das heißt, auch hier geht das Ganze mit unserer Analyse einher. Der Euro sollte jetzt steigen. Der US-Dollar, der sollte tendenziell hier, ja, schauen wir mal, auch eine relative Stärke gegenüber den anderen Währungen haben, zumindest im US-Dollar-Index. Das heißt, hier gibt es dann vice versa natürlich auch Schwächlingswährungen, wie wir gleich sehen werden. Ja, schauen wir weiter. Japanische Yen zum Beispiel ist ein solcher Schwächling. Da fließt Geld im Regelfall in den nächsten Wochen heraus. Mitte März bis Anfang erstes April-Drittel fällt diese Währung in der Regel zurück. Und da könnte man jetzt natürlich die US-Dollar-Stärke gegen die Yen-Schwäche handeln und sich den US-Dollar-Japan-Yen einfach mal anschauen. Nehmt den MetaTrader her, schaut kurz, was der Chart macht, beginnt im Wochenchart. Da sehen wir schon hier abfallende gleitende Durchschnitte. Wir sind unter dem EMA 200. Sie fächern auch nach unten auf. Das heißt, hier ein potenzieller Short-Kandidat. Auch die technische Analyse ist relativ einfach zu machen. Wir haben eine sehr, sehr starke Abwärtstrendlinie. Wir haben das letzte Tief unterschritten. Das heißt, wir sind aus dieser Seitwärtsphase unten rausgebrochen. Mit hoher Wahrscheinlichkeit wird dieser Markt hier bis zur nächsten Unterstützung bei 99,93 fallen. Und wie wir das jetzt anstellen im Trading, das ist halt einfach dann die Frage. Hier nochmal US-Dollar, Japan-Yen
im Tageschart auffächernde EMAs, schöner Trendverlauf, es geht schön trendig weiter und dementsprechend, was jetzt hier so ein bisschen fehlt, ist einfach so eine Korrekturphase. Das heißt, hier ein Markt, da kann man reingehen, wenn man sich traut. Der Chart sieht aber also aus, als dürften wir hier mal eine Korrektur erwarten und dementsprechend relativ uninteressant. Britisch Pfund ab März mit Stärke zu erwarten. Das heißt, Britisch Pfund sollte jetzt an sich stark zulegen können. Australischer Dollar auch März noch relativ entspannt. Im April wird es dann stark bullisch, im Mai wird das Ganze wieder korrigiert. Das heißt, ihr seht, ihr könnt euch aus diesen einfachen sessionalen Durchschnitten schon ganz klare Trading-Ideen herausarbeiten. Kanadischer Dollar auch hochinteressant im April, eine ganz, ganz starke Phase. Und hier könnte man natürlich davon ausgehen, der kanadische Dollar hängt stark an den Rohstoffmärkten dran, dass das tatsächlich hier von den Rohstoffpreisen herrühren kann, dass eben auch der Dollar dann kanadische im Wert im Frühjahr massiv zulegt und dann übers Jahr das Ganze wieder abbaut. Das heißt, man könnte dann auch hier sagen, ich suche Pärchen mit einer kanadischen Dollarstärke. Da bietet sich hier natürlich der US-Dollar-Cut an auf der Short-Seite. Das heißt, wir handeln gegen den Dollar für den kanadischen Dollar und dazu kurz die Charts. Spricht eigentlich hier eher für einen Aufwärtstrend im US-Dollar-Cut. Das heißt hier im Moment noch kein grünes Licht. Schauen wir auf den Tageschart. Der hat zuletzt eine Seitwärtsphase angezeigt, jetzt einen Aufwärtstrend. Aber ihr wisst auch, wenn wir unter den EMA 200 fallen, ihr seht, der reagiert immer sehr, sehr stark, der Kurs auf diesen gleitenden Durchschnitt, dann wäre das jetzt ein Signal mit dieser Saisonalität hier runterzugehen. Der Stundenchart hat übrigens schon umgeschalten. Das heißt, wer zocken möchte, der kann natürlich jetzt schon mit einem ganz engen Risiko diesen Trade durchführen. Schauen wir weiter, schauen wir, ob wir noch was Interessantes finden. Schweizer Franken relativ uninteressant. Gold Future haben wir uns gerade schon mal angeschaut, aber wir sehen jetzt auch hier im März eigentlich noch eine Schwächephase. Das heißt, bis in den April hinein ist im Gold noch etwas Unruhe zu erwarten. Mitte April geht es dann hoch. Wie könnten wir das auf das Chartbild übertragen? Nun rufen wir Gold noch mal kurz auf. Wir sehen hier den Tageschart. Bis Mitte April erwarten wir noch ein paar Querelen. Das heißt, es könnte sein, dass wir hier nochmal am Widerstand scheitern, nochmal Luft holen und dann in den nächsten Wochen nach oben durchstarten. So kann man sich Pläne schmieden für seine Chartbilder und das Ganze natürlich dann auch in Trades umsetzen, indem man sagt, Stop-Loss, Take-Profit-Einstieg. Bekomme ich klar aus Chart und Saisonalität heraus. Silber genauso, hier etwas ausgeprägter als das Gold und was auch interessant ist, der Rohölpreis im März stark, April, Mai, Juni stark und dann, wenn eigentlich die Heizperiode anfängt, geht es wieder runter. Das heißt, hier könnte man natürlich auch sich überlegen, wie laufen denn diese Märkte im Moment und wie könnte ich das denn in einen Trade umsetzen. Schauen wir mal kurz drauf auf den Preis Rohöl. Sehr interessant. Das ist jetzt auch West Texas Intermediate, also die US-Rohölsorte. Wir stehen kurz vor einem Kaufsignal, wir stehen kurz vor dem EMA. Wir haben einen schönen Aufwärtstrend, kurze Korrekturphase und jetzt wieder ein Durchstart nach oben. Im Wochenchart sieht das gut aus, im Tageschart eigentlich auch. Wir sehen Aufwärtstrend, kurze Korrektur zum EMA 100, dann jetzt hier ein wieder rankämpfen und sobald wir diese Dreiecksformation auflösen, gehen wir eben hier mit der Saisonalität in die nächsten Gewinne rein. Und das ist wirklich sehr, sehr dankbar. Noch eine Handelsstrategie für den S&P 500. Ihr seht, es gibt einen sehr, sehr schwachen Freitag in der Regel. Hier werden immer wieder Positionen geschlossen, Buchgewinne mitgenommen. Das heißt, man kann im S&P 500 immer am Freitag auf die Suche nach einer Short-Position gehen. Das ist interessant. Und hier nochmal die Tage im Vergleich. Der Dienstag relativ stark, der macht eigentlich die S&P 500 Performance übers Jahr gesehen, beziehungsweise im mittleren Wochenverlauf immer. Der Donnerstag schon etwas schwächer und die restlichen Tage sind im Grunde genommen tatsächlich sogar fast Short-Kandidaten. Sehr interessante Auswertung. Was noch viel interessanter ist, rund um den Monatswechsel fließt Geld. Das heißt, die meisten Indizes, die meisten Aktienmärkte, egal ob das jetzt Wall Street oder Frankfurt ist, die machen ihre Performance immer über den Monatswechsel. Das heißt, es werden Gehälter gezahlt, es werden Aktien gekauft, es wird Kapital umgeschichtet von euch vielleicht zum Stromanbieter, von euch zum Handyanbieter, von eurem Arbeitgeber zu euch. Das heißt, viel, viel Geld fließt und das merkt man an der Börse und dementsprechend ist es einfach so, dass wir
die Performance des S&P 500 seit 1928 in blau über den Monatswechsel sehen und in rot unter dem Monat. Das heißt, zwischen dem 26. eines Monats und dem 5. des Folgemonats wird eigentlich die Aktienmarkt-Performance gemacht. Der Rest ist verschwindend gering und damit kann man sich jetzt natürlich für Swing Trader ein perfektes Handelssystem basteln, indem man einfach sagt, ich kaufe hier immer Ende des Monats zu und verkaufe Anfang des nächsten Monats. Man erreicht damit mit dem Turn-of-the-Month-Effekt 7,6% Zuwachs im Schnitt und dementsprechend langfristig maximal 1,9% Verlust. Ganz einfach, der Einstieg erfolgt im S&P 500 CFD am 26. Tag eines Monats. Der Ausstieg erfolgt am 5. Tag des Folgemonats und der Stop-Loss, den habe einfach jetzt ich vorgegeben, beziehungsweise der bietet sich aus meiner Sicht an, ist wieder ein ATR-basierter Stop, also ein Wohler-basierter Stop, nämlich auf den Tageschart gerechnet, die 3- bis 4-fache Standard-ATR über 14 Perioden bzw. Tage. Wenn man da jetzt noch eine EMA drüber legt und sagt, ich gehe nur rein in den Markt über den Monatswechsel, wenn er tatsächlich gerade im Aufwärtstrend ist, also über dem EMA 200, hat man ein bombenfestes Handelssystem, muss keine Abogebühren zahlen und verdient in der Regel ein gutes Geld als Swing Trader. Risiko 2% der Depotgröße ist aus meiner Sicht zu empfehlen, mehr sollte man nicht machen und dementsprechend Eignung für Feierabendtrader und Berufstrader. Ich würde euch das wirklich empfehlen, das mal auszuprobieren, wenn ihr mehr erfahren wollt über meine Strategien, über meine Ansätze, dann wie gesagt einfach auf YouTube mal kurz vorbeischauen, alternativ auch vielleicht der ein oder andere interessiert an meinem Buch Technische Clusteranalyse. Wenn es euch interessiert, schaut vorbei auf Amazon. Ansonsten habt ihr auch in den Videos hier bei Value Trades eigentlich alles dazu gelernt, was ihr lernen müsst. Und jetzt empfehle ich euch noch zum Abend hin, auch wenn es jetzt schon relativ spät ist, natürlich einfach den Broker mal zu testen, Value Trades mal zu testen, denn es ist einer der wenigen Broker, der sich noch nach vorne bewegt, auch in Zeiten von ESMA-Regulierung, von SISEC und BaFin-Verschärfungen. Viele Broker gerade mit eher im Rückwärtsgang. Value Trades ist im Vorwärtsgang. Die wollen besser werden, die werden besser und dementsprechend haben die auch sehr, sehr gute Handelskonditionen. Probiert es aus, wenn ihr könnt, wenn ihr Lust drauf habt, das Ganze mal im Demohandel, auch gerne die Strategie, die ich euch gerade gesagt habe, mal auszuprobieren. Ich sage an dieser Stelle jetzt danke für eure Aufmerksamkeit. Sorry nochmal für die Verspätung von 10 Minuten. Ich konnte nichts dafür und sicherlich mein Vorredner auch nicht. Wenn ihr noch Fragen habt, dann gerne per E-Mail an mich. Wenn jemand die Präsentation haben möchte mit den Kennzahlen zum Handelssystem, dann auch einfach kurz eine E-Mail schicken. Ich schicke euch das gerne zu. Das kostet auch nichts. Ich sage danke für eure Aufmerksamkeit. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Weiterhin gute Trades, alles Gute und bis zum nächsten Webinar.